Hi Leute, herzlich willkommen zurück auf dem YouTube-Kanal von Tactical Trim. Ja, heute möchten wir euch wie versprochen die Power-Stitch Pro Nähmaschine von der Firma Veritas näher vorstellen. Und im letzten Video haben wir euch ja bereits mitgeteilt, warum wir uns gerade für dieses Nähmaschinenmodell entschieden haben und dass wir auf dieser Nähmaschine unsere Tutorials projektieren und auch drehen werden. Heute soll es aber lediglich um die Nähmaschine selbst gehen, um das Zubehör und den Lieferumfang. Also schauen wir uns die Power-Stitch Pro mal etwas genauer an und viel Spaß mit dem Video. Das Wichtigste gleich zu Beginn: eine Übersicht über das mitgelieferte Standardzubehör findet ihr in der Bedienungsanleitung, die auch noch in verschiedenen weiteren Sprachen erhältlich ist. Ja, die Nähmaschine besitzt die Abmaße 38,5 x 30 x 17 cm und zum Größenvergleich haben wir das Ganze hier mal mit zwei Sixpack Bier veranschaulicht, wobei die Wahl der Biersorte hier definitiv keine Rolle gespielt hat. Als elektrischer Anschluss dient ein Netzanschlusskabel, das direkt mit dem Fußpedal verbunden ist und mit dem man die Nähmaschine schnell und einfach in Betrieb nehmen kann. Noch ein kleiner Hinweis von uns: Wenn ihr die Nähmaschine außerhalb von Deutschland oder außerhalb der EU betreiben wollt, dann solltet ihr euch definitiv versichern, ob ihr nicht noch einen passenden Adapter benötigt. Ja, auf der rechten Vorderseite findet ihr das Stichwahlrad sowie das Stichlängenwahlrad, mit dem ihr auch die Programme umschalten könnt. Und genauere Informationen dazu bzw. was es dabei zu beachten gibt, werden wir euch noch etwas genauer in den kommenden Videos mit vorstellen. Auf der linken Vorderseite findet ihr noch die Rückwärtstaste zum Verriegeln der Nähte. Und auf der Oberseite der Nähmaschine befindet sich die Aufnahme für die Garnspule, daneben die Aufspulvorrichtung für die Unterfadenspule, ebenso die Verstellung für den Nähfußdruck und auch das Einstellrad für die Oberfadenspannung. Ganz praktisch für alle, die sich bei dem Einfädeln mit Hand immer etwas schwer tun, hat Veritas noch neben dem Nähfuß eine Einfädelhilfe verbaut. Und ich möchte auch noch einmal darauf verweisen, dass wir euch künftig in der Know-how-Reihe detailliert erklären werden, wie ihr diese Nähmaschine einrichtet, vom Oberfaden bzw. dem Hochholen vom Unterfaden bis hin zu verschiedenen Nähtechniken. Wenn ihr den Nähtisch entfernt, kommt ihr auch ohne Probleme an die Aufnahme für die Unterfadenspule bzw. die Spulenkapsel. Und im Nähtisch befindet sich auch noch ein praktisches Fach, in dem das Standardzubehör untergebracht ist. Und ich habe hier zum Beispiel noch eine Garnspule von meinem letzten Nähprojekt. Und die Nähmaschine selbst kommt mit einem starken 90 Watt Motor, und schauen wir uns dazu im Vergleich einmal andere Nähmaschinen auf dem Markt an. Diese besitzen teilweise nur eine Motorleistung von ca. 60 bis 80 Watt, also eine deutlich geringere Leistung von teilweise bis zu 30%. Und da Veritas die Power-Stitch Pro auch noch für die Verarbeitung von Jeans- und Lederwaren vorgesehen hat, findet ihr neben dem Standardzubehör auch noch ein Leder- und Jeans-Kit. In diesem Leder- und Jeans-Kit befindet sich ein Power-Stitch-Fuß, der vor allem für das Verarbeiten von Jeanswaren gedacht ist, aber auch ein Anti-Haft-Fuß mit Teflon-Beschichtung, der vor allem für Leder gedacht ist, aber auch bestens geeignet ist für unsere PU-beschichteten Nylonstoffe, Cordura sowie X-Pack. Und je nachdem, wofür ihr diese Nähfüße einsetzen wollt, lassen sich diese natürlich mit wenigen Handgriffen schnell und einfach an der Nähmaschine wechseln. Schauen wir uns jetzt die im Lieferumfang mit enthaltene erweiterte Zubehörbox mal etwas genauer an und was sich darin befindet. Eine Stoffschere, dann noch jeweils ein Set aus 5 Leder- und Jeansnadeln, 10 Befestigungsklammern für euren Stoff, noch 10 weitere Spulen für den Unterfaden, ein Maßband mit Zoll- und Zentimeteranzeige sowie Ledergarn in der Stärke 60 und Jeansgarn in der Stärke 80. Ganz wichtig an dieser Stelle noch ein ehrlich gemeinter Hinweis von uns: Die in der erweiterten Zubehörbox mitgelieferten Leder- und Jeansnadeln sind nicht wirklich geeignet für die Verarbeitung von unseren Materialien. Lediglich in dem mitgelieferten Standardzubehör befindet sich hier so ein kleines Set. Darin enthalten sind 2 Nähnadeln der Größe 110 bzw. Größe 18,
Diese sind geeignet für die Verarbeitung von unseren schweren Materialien und wir empfehlen euch, geht zu uns in den Online-Shop und bestellt euch einfach noch so ein kleines 5er-Set von Nähnadeln der Größe 110 bzw. Größe 18 mit dazu und ebenso auch das entsprechende Garn. Und es sollte auf jeden Fall immer die entsprechende Nähnadel passend zu eurem Material in eurer Nähmaschine verbaut sein. Und eine entsprechende Übersicht dazu findet ihr sowohl bei uns im Online-Shop als auch noch einmal in Form einer PDF unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ich möchte an dieser Stelle auch noch einmal erwähnen, dass es zur PowerStitch Pro ein Leistungsprofil in Form einer Übersicht gibt. Und worum handelt es sich genau dabei? Wir haben bei der Erstellung dieser Übersicht verschiedene Materialien in allen gängigen Kombinationen miteinander vernäht, um euch die passende Nadel, das entsprechende Garn, aber auch die jeweilige Einstellung an der Nähmaschine selbst als Handlungsempfehlung mit an die Hand geben zu können. Und auch diese ist unten in der Videobeschreibung mit verlinkt. Das war es auch schon mit der Vorstellung von der PowerStitch Pro von Veritas. Und wer das nächste Video auf unserem YouTube-Kanal nicht verpassen möchte, der sollte auf jeden Fall dranbleiben. Bis dahin und danke fürs Zuschauen.